wollte euch erzählen, warum ich diesen Blog habe und welches Ziel er erreichen soll. Ich will blinden Menschen, die noch nicht lange blind sind, über den Berg helfen, dass sie jetzt blind sind. Also ich will sie drüber hinwegtrösten. Und blinden Menschen, die nicht über den Berg sind, will ich ein Lächeln aufs Gesicht zaubern. Jeder Mensch, der mich sieht, der mich hört, der mich fühlt in meinem ganzen Leben, den will ich fröhlich machen und ihm ein Lächeln aufs Gesicht zaubern. Bitte merkt euch das auch für eure Mitmenschen. Es kann manchmal sehr gut tun, wenn man eure Mitmenschen sieht. So lächelnd oder wenn man sie hört, fühlt. Einfach so fröhlich. Ich gebe euch diesen Tipp. Also dann, bis morgen. Oder morgen früh. Tschüss und gute Nacht.